Ich zeige euch jetzt hier eine Kamineinfassung aus Prefa, beschichtet in schwarz. Das ist ein Kamin in Granit, der wird verkleidet, weil das ganze Dach ist saniert worden. Ist natürlich ein bisschen schwierig, weil der Kamin nach oben verjüngt. Ich zeige euch jetzt einmal, wie ich die Kaminverkleidung mache da in der Werkstatt. Man sieht jeden Staubbatzen. Also wenn man es angelangt und hat ein bisschen Staub in der Hand, das fällt sofort auf. Also das Schwarz ist schon empfindlich. Das liegt aber auch an der Farbe. Da ist jetzt der Lack nicht beschädigt, sondern der ist halt einfach staubmäßig empfindlich. Ist P10 auch schon, aber das ist halt noch schlimmer. Lasst sich aber wieder alles abputzen. Das ist zum Beispiel eine Kaminverkleidung. Die steht jetzt auf dem Kopf. Da haben noch ein paar Teile und das P10 schwarz ist eine ganz interessante Farbe. Gibt es noch nicht so lange von Prefa. Da sieht man jetzt die fertige Kaminverkleidung. Ich habe den Kamin ausgerichtet mit den Halter, dass er jetzt gerade aufläuft, nicht mehr konisch. Es ist noch überall der Staub, der wascht sich aber ab mit den nächsten Regen. Die Dachziegel schneidet der Zimmerer noch ein, mit denen habe ich nichts zu tun, weil die müssen einen Trockenfürst montieren, dann machen sie das mit. Der Kaminhut ist der alte, der war schon montiert, dann habe ich wieder neu montiert. Hier sieht man von unten, vorschriftsmäßig mit Gerüst. Der Zimmerer hat die Dachdeckung gemacht. Und jetzt schaut der Kamin wieder sauber aus. Und so hat der Kamin vorher ausgeschaut. Und das zeigt euch sonst keiner. Das zeigt euch nur der Spangler Franz.